Hallo und willkommen zurück zu Elden Ring. Ja, es ist soweit, wir müssen gegen Malenia kämpfen. Und irgendwie muss ich sagen, ja, kein anderer Boss stresst mich irgendwie so sehr wie sie, aber ja, schauen wir mal das Beste. Ich habe hier noch ein bisschen meine Ausrüstung angepasst in der Zwischenzeit. Ich habe die Baumwächterrüstung genommen, weil das die höchsten Wert hat und wir mit der mittlere Last haben. Dann habe ich den mal genommen, weiß nicht genau, ob es hilft, aber ich hoffe es. Der Prothesenträgerin, was ich irgendwie noch lustig finde. Der Goldskarabäus und ja, die üblichen Sachen. Mein Bluthund Reißzahnschwert, der Spiegelschirm und die zwei magischen Werkzeuge, die ich eh selten brauche. Aber in diesem Kampf werde ich das vermutlich auch einsetzen. Also mal der Eiszauber. Ja, ich muss sagen, ich habe sie schon mehr als einmal besiegt, aber noch nie ohne Mimik. Darum wird schon nicht easy für mich, nein. Schauen wir mal. Sie hat auch das längste Intro von allen Bossen. I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake. As I awaited his return. Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella. And I have never known defeat. Fängt schon gut an. Ja, der Schaden hält sich in Grenzen. Oh nein. Oh mein Gott. Malenia, Blade of Miquella. Ist okay gewesen. Immerhin habe ich die andere Attacke überlebt. Weil eigentlich habe ich gemeint, man hätte da noch ein bisschen mehr Zeit, bis die kommt, weil das geht doch immer einen Moment, bis die bei einem ankommt, aber beim ersten Mal offenbar nicht. Weil ich möchte doch gerne noch. Bisschen Eis brauchen. I am Malenia, Lord of Akkala. Ja, ich sollte weniger angreifen und mehr ausweichen. I am Malenia, Blade of Miquella. Ist immer schon viel besser gegangen. Ja, jetzt hätte ich gescheiter sollen heilen. Aber ja, bin ich zufrieden. Jetzt haben wir 12 Minuten und ich habe schon zwei Phasen halb dunkel gehabt. Das finde ich okay. Habe ich viel schlimmer erwartet. Beide ist auch ein Geheimnis, man muss einfach drüber und so unterbrechen. Klappt aber unterschiedlich gut. Ja, jetzt habe ich das Timing eigentlich gerade nicht so drin. Ja, der Versuch wird auch nichts. Aber man kann noch ein bisschen lernen, das ist ja auch etwas. Jetzt machst du etwa noch deine Spezialattacke, oder was? Boah. Ja, kommt gleich noch einen Moment gehen. Ja, das Heilen vorher ist schon ein bisschen nervig. Ah. Blade of Mukaba. Ah, und tot. I am Malenia, Blade of Miquella. Also das Positive ist, man ist relativ schnell wieder im Kampf. I am Malenia, Blade of Miquella. Wir könnten doch mal so einen brauchen. Den habe ich noch nie wirklich gebraucht. So. Und zum Glück ist es wirklich relativ lang zum Nachkommen am Anfang. Ja, ich glaube vielleicht. Ich lebe noch. Aber ich brauche schon wieder recht Tränke für die erste Phase. Ah, natürlich noch grad. Ah. Blade of Miquella. Ich habe mich schon gefreut auf die zweite Phase. Oh nein. I am Malenia, Blade of Mukla. Jetzt Konzentration. I am Malenia, Blade of Miquella. Ja, nach dem ersten Hoch kommt es tief. Aber machbar wäre sie schon. Jetzt macht sie da sicher ihre Superattacke da. Ja, da bin ich grad nicht im Timing gewesen. Blade of Orcana. I am Malenia, Blade of Miquella. I am Malenia, Blade of Miquella. Ah. Scarlet rot. Ja, ich probiere es jetzt noch einmal und nicht, ohne sonst Mimik rufen. Weil jetzt ist es gleich schon wieder fast 40 Minuten. Und eigentlich habe ich nicht Lust, mehr als ein Part für die Malenia aufzuwenden. Ja, die Attacke ist schon ein bisschen übertrieben. So leicht, ja. Ah, sorry. Malenia, Blade of Miquella. Weil mit der Mimik ist sie gar nicht mehr so schwer. Also immer noch schwer, aber schon machbarer. Nimm wieder mal so eins. Ich weiß zwar gar nicht, ob das auf die Mimik eine Auswirkung hat oder nicht. Komm, wir machen es schon. Ah, Scheissdreck. Komm! Bin ich grad ein bisschen verwirrt gewesen mit dem Menü. Ah, ich sehe nichts. Schade. Your strength. Extraordinary. The mark of a true lord. Oh, dear Miquella. Oh, dearest Miquella. My brother. I'm sorry. I finally met my match. Ja, das ist aber irgendwie ein bisschen schade, weil mit der Mimik, und sie, ich kann es dir vielleicht noch geschwind zeigen. Sie ist nämlich auch nicht einmal voll aufgelevelt. Irgendwie mit der Mimik sind sie fast zu einfach, die Gegner, aber ohne Mimik irgendwie schaffe ich es gleich noch nicht so ganz. Ja. Oder ja, ich würde es schon schaffen, aber irgendwie ist mir die Zeit dann grad nicht so wert. Jetzt haben wir immerhin schon mal viele Seelen nachher. Oder Echos, meine ich. Runen, meine ich. Was wollte ich? Ich wollte noch ein bisschen Magie. Ja, jetzt hat's da die Blumen gegeben, wo wir die reine Goldnadel kann brauchen, wo wir für Millicent Quest bekommen haben, aber die tun wir jetzt schon nicht brauchen. Stattdessen suchen wir da, ich glaub, sind wir dort noch gar nicht gesehen, okay. Ah, mal, wir sind der gesehen, man muss, jetzt muss ich überlegen. Ich glaub hier. Oder kann man ist das auch zerstört worden? Da bin ich jetzt gar nicht sicher. Hä? Eldenthron, nein, hab ich nicht. Ah, jetzt muss ich überlegen. Ja, aber das sollte doch der sein. Ja, gehen wir halt hier schauen. Beziehungsweise, ich glaub, ist auch fast das am besten. Oh, falsch. Da ist noch das Totenmausoleum. Das ist, glaub ich, der Tod, den wir brauchen. Oder auch gleich nicht, ey. Ja, ich bin immer noch ein bisschen durcheinander vom Kampf. Komm. Ja, Teleporter V ist mir offenbar nicht ihre Animation gefangen. Und bekommt gleich Schaden. Okay. Aber hier sind wir doch gesehen. Das kann ich mir nicht vorstellen, dass wir hier nie gesehen sind. Aber offenbar, ja. Ja, schön, haben wir noch Talisman. Und da haben wir noch das Tor. Der letzte Heiligtum. Ja, sehen wir auf Caelid runter. Und ich glaube, auf dieser Seite sehen wir dann noch Schneegipfel. Was sehen wir hier? Ja. Ist auch Liurnia. Dort oben ist auch die Hauptstadt. Farum Azula, okay. Und das sind auch die Schneegipfel. Ja, dann nehmen wir noch die letzte grosse Rune. Oder diese wiederherstellen. Und haben wir noch gerade ein bisschen. Schauen wir mal, was sie so verkauft für Malenia. Oder vor Malenia. So. Dann haben wir auch die Ausrüstung auch. Und ja, mit dem Fall sehen wir uns im nächsten Part. Bis dann. Tschüss.